Liebe Schwestern und Brüder, ein herzliches Gruß Gott. Mein Name ist Joel Nirmalraj aus Indien, genauer gesagt Tamil Nadu. Ich bin VWK in der Seelsorgeeinheit St. Benedikt Ochsenhausen. Ich freue mich sehr, mit euch diese Botschaft teilen zu dürfen. Das neue Jahr ist die Zeit, um sicherzustellen, dass wir ein Gleichgewicht in unser Leben bringen, indem die positiven Einflüsse die negativen überwiegen. Das kommende Jahr 2021 wird ein Jahr der Erwartung sein. Heißen wir es singen willkommen. Denn das Leben hält uns unzählige Segnungen und Glück bereit. Wir haben das Privileg, in diesem wunderbaren Land zu leben. Beginnen wir dieses neue Jahr, indem wir eine Kerze anzünden, um Gott dafür zu danken, dass wir am Leben sein dürfen. Denn es ist ein Geschenk von ihm. Mit Hoffnung und Glauben können wir diese Welt besser machen. Unser Leben ist ein Geschenk von Gott und wir müssen Geschenke für andere sein. Um ein Geschenk für andere zu sein, müssen wir uns selbst verstehen. Wir müssen uns selbst fragen, wer bin ich? Wir müssen uns diese Frage stellen, um zu spüren, dass wir ein bedeutendes und wertvolles menschliches Wesen sind, das von Gott geschaffen wurde. Es ist sehr wichtig, die Frage, wer bin ich, vor allem anderen zu stellen und darüber nachzudenken. Dies mag zunächst als eine törichte Frage erscheinen, aber wenn man tiefer bohrt, kommt man der Wahrheit auf die Spur. Als Vater, Mutter spielt jeder von uns eine Rolle in der Gesellschaft. Was ist meine Aufgabe auf dieser Erde und auch für wen bin ich da? Wir alle können füreinander Geschenke sein. Wie kann ich das Geschenk für andere sein? Dient einander als guter Verwalter der vielfältigen Gnade Gottes, jeder mit der Gabe, die er empfangen hat. 1. Petrus, Kapitel 4, Vers 10. Es gibt Menschen, die mit so vielen Problemen kämpfen, die körperliche Schmerzen haben oder sich nach Liebe und Geborgenheit sehnen. Besonders betroffen während dieser Pandemie sind alte und kranke Menschen. Wenn wir unsere Augen und Herzen öffnen, um zu sehen, was um mich herum geschieht, gibt es so viele Möglichkeiten, Geschenk für andere zu sein, indem wir
gute und positive Worte über andere und mit anderen sprechen, indem wir anderen helfen, indem wir diejenigen trösten, die sehr traurig sind, indem wir anderen ein Lächeln schenken und vor allem, indem wir in schwierigen Situationen sagen, dass ich da bin, können wir ein Geschenk für andere sein. Vergesst nicht, Gutes zu tun und vernachlässigt nicht die Gemeinschaft, denn an solchen Opfern hat Gott gefallen. Hebräer Kapitel 13, Vers 16. Dieses neue Jahr fordert uns auf, Geschenke für andere zu sein. Lasst uns in diesem neuen Jahr zu Gott beten, dass er uns 3 Gaben schenkt, damit wir im Prozess des Menschseins etwas erreichen und etwas zur Verbesserung unserer Gesellschaft beitragen können. Die 3 Gaben heißen Worte, die nicht verletzen, das Herz, das nicht hasst und Hilfsbereitschaft. Damit wir ein Geschenk für andere werden und wir anderen Freude schenken können, stärkt Gott sein Volk uns und mit seinem Segen. Lesung aus dem Buch Numeri. Der Herr sprach zu Mose, sagt zu Aaron und seinen Söhnen, so sollt ihr die Israeliten segnen. Sprecht zu ihnen, der Herr segne dich und behüte dich. Der Herr lasse sein Angesicht über dich leuchten und sei dir gnädig. Der Herr wende sein Angesicht dir zu und schenke dir Frieden. So sollen sie meinen Namen auf die Israeliten legen und ich werde sie segnen. Der Herr sei mit euch. Er segne und behüte euch, der allmächtige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Liebe Schwestern und Brüder, ich wünsche euch ein gnadenreiches neues Jahr. Möge Gott euch Gesundheit und Freude schenken.